Jack, Val, habe soeben von der Einsatzleitung das Go bekommen. Die haben die Situation ausgewertet. Der Hauptbereich soll zerstört werden. Wir müssen uns um zwei Dinge Sorgen machen. Um den Hauptbereich und um einen Außenposten. Wenn wir beides zerstören wollen, müssen wir uns die Atombombe besorgen. Die Atombombe? Sind Sie irre? Beruhigen Sie sich. Es ist eine Mini-Atombombe. Die Sprengwirkung reicht gerade mal aus, um die Einrichtungen zu zerstören. Abgesehen davon sind wir längst in Sicherheit, wenn die hochgeht. Ja, die redt sich aber wieder leicht, die Alte. Ich habe in der Nähe ein kleines Lager entdeckt. Scheint mir der ideale Ort zu sein, um ein Fahrzeug zu borgen. Ja, Moment einmal, jetzt unterbrich mich net immer beim Reden. Ja, also zuerst unterbricht's uns beim Reden und dann tut's einfach so baden. Ach, die tigert uns jetzt noch. Ich hoff einmal, dass die uns nützlich is. So, da haben wir schon wieder e Söldnerlager. Der Scharfschütze, der muss weg jetzt. Was ist denn hier los? Du bist am Ende. Ja, das glaub ich war nicht so gut. Ja, nicht schauen, schießen. Gib auf, Alter. Scheiße, da komm ich nicht rauf. Stirb! Stirb! Zeig ich, wer der Stärkere ist. Da drüben! Ja, dann schieß halt. Du steckst in Schwierigkeiten! Ist alles okay? Sie sind direkt vor uns. Ja, du brauchst doch grad schießen, Alter. Nimm dies! Was? Da hängt jemand an uns dran. Wir haben Gesellschaft. Verdammt, die sind gut. Ja. Besser als du auf jeden Fall, Alter. Denn du laufst uns grad in der Gegend rum. Und lässt uns wieder die Drecksarbeit machen. So, der macht es nimmer. Seien Sie vorsichtig, Jack. Ja, ich soll vorsichtig sein. Zeigen Sie's denen. Was ist denn das für e Knarre? Da drüben. Wo denn? Da drüben. Verdammt, er ist weg. So. Hätt ma denn das jetzt einmal erledigt mit den Gegner? Was war denn das eigentlich grad für e Knarre? War das die da? Die da war's. Was ist denn das, Johnny? Ach, e andere. Ist die besser? Wir nehmen mal die mit. Denn die hat auch en Granatenwerfer. So, wir benötigen jetzt erst einmal e Medikit. Und vielleicht kein Alarm. So. Da schaut es gut aus. Da haben wir schon mal Westen. E Sniper hätten wir auch wieder. Dann werfen wir einfach mal die da weg grad. Denn Sniper ist immer gut. Da, Abfalleimer. So, jetzt hätt ich noch sehr gerne ein Medikit. Denn wir sind noch leicht lädiert von vorher. Scheinbar hammer doch ans. Da is ans. Okay, jetzt hammer. Stehlen Sie ein Auto aus dem Lager. Gut, Auto hammer. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Ach so, eine Balleraufgabe. Wir haben Gesellschaft. Wo denn? Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Ja, der stimmt doch nicht. Ich glaub, des mache mer net lang. Denn ich glaub, des mach ich glei nei. Denn mir waren schon sehr angeschlagen. Die fahrt aber auch so en rabiaten Stil. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Hey, wer ist da? Wir haben Gesellschaft. Ja, ich kann da natürlich überhaupt nicht zielen, weil die... Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Ja, treffen tu ich gar nix. Jack, hinter Ihnen! Ja, der fällt ja gar nicht runter. Jetzt hat. Au, die schaffen wir nicht. Unmöglich, dass wir die schaffen. Der Weg ist versperrt. Weil die fahrt zu rabiat, fahrt die umeinander. Da kann ich überhaupt nicht zielen. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Müssen wir denn unbedingt fahren? Können wir das nicht anders machen? Wir haben Gesellschaft. Ja, der Raketenwerfer ist auch sehr nützlich. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Was schreit denn immer? Hinter Ihnen! Ja, ganz gut. Wir müssen immer sofort den Schützen ausschalten. Dann hätten wir's immer gleich überlebt. Das schaffen wir wieder nicht. Der Weg ist versperrt. Kümmern Sie sich drum. Hallo? Das war... Ja, unmöglich. Weil wir uns um alles kümmern müssen. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Ja, gut. Also nochmal von vorne. Wir haben Gesellschaft. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Ja, ich triff gar nix. Und ich glaub, wir landen gleich wieder nei. Also wir müssen so viel Energie wie möglich sparen. Nur dann schaffen wir's. Ansonsten werden wir jedes Mal verlieren. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Können wir da nicht zu Fuß gehen? Wir haben Gesellschaft. Aber da triff ich gar nix. Das ist ganz schlecht. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Haut denn der Hubschrauber nie ab? Der ist nämlich am lästigsten. Jack, hinter Ihnen! Ja, warte mal. Wo ist der nächste? Ja, schaff ich nicht. Der Weg ist Also, wieder so e Stelle, wo's wirklich richtig in sich hat. Und da werden wir jetzt dann bald verzweifeln. Tät ich jetzt einfach mal so sagen. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Wir haben Gesellschaft. Ja, hat nicht ganz so geklappt, wie ich gemeint hab. Ja, wenn ich grad einmal etwas stiller halten tät. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Wir haben ihn. Der Hubschrauber, der regt mich irgendwie auf, Thomas, denn der trifft uns ununterbrochen. Wir können aber nicht runnerschießen, das ist das andere. Jack, hinter Ihnen! Ja, ich glaub einmal, dass wir das wieder nicht schaffen, wenn ich so meine Energie anschau. Das ist nämlich wieder sehr bescheiden. Ja, und das war's schon wieder. Ja, ich hoff, ihr habt etwas Zeit, denn die Folge kann ziemlich einseitig werden. Wir haben Gesellschaft. Bingo. Wo kommt denn da nochmal her? Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Verschwind, Thomas. Der trifft uns ununterbrochen, der Hubschrauber. Das gibt's gar nicht. Jack, hinter Ihnen! Habt ihr das gesehen jetzt? Wir haben noch ziemlich viel Energie gehabt, aber er hat uns getroffen wie nochmal was. Ja, und somit haben wir das wieder verloren. Alter, das gibt's ja gar nicht. Sie schießen. Bin schon dabei. Also da war mir ja fast der Frachter lieber. Wir haben Gesellschaft. Oder war die Frachtermission ja wirklich noch leichter statt die da. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Aber wie gesagt, der Hubschrauber wieder. Und den kann ich nicht abschießen, weil ich den überhaupt nicht triff. Es sei denn, Jack, hinter Ihnen! Zeigen Sie's denen! Jo, war ganz gut. Jetzt kommt gleich der nächste. Pass auf, wo kommt er denn? Jawohl. Jetzt, Alter, gib Gas. Der Weg ist versperrt. Kümmern Sie sich drum. Seien Sie vorsichtig, Jack. Ja, wie soll ich denn das schaffen? Ja, ich bin jetzt grad am Rätseln, wie ich das irgendwie überleben soll, weil wir kriegen ja keine Medikits oder so unterwegs und werden aus allen Richtungen beschossen. Es sei denn, wir erledigen die Jeeps alle mit dem Raketenwerfer. Bin schon dabei. Hey, wer ist da? Wir haben Gesellschaft. Ja, das müssen wir anders machen. Also wir können auch Granaten werfen. Ob's uns was bringt, ist das andere. Vielleicht für die nachfolgenden Fahrzeuge. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Wir haben Gesellschaft. Ja, wunderbar, da freu ich mich sehr drauf, auf die ganze Gesellschaft. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Wir müssen auf den Hubschrauber schießen. Der muss runner. Sonst schaffen wir nämlich das nicht. Aber ich triff ihn nicht. Jack, hinter Ihnen! Das, da packen wir wieder nicht. Also den Hubschrauber können wir nicht runnerschießen. Und ich weiß auch nicht sonst irgendwie, wie wir das schaffen sollen. Weil, ja, weil ma aus allen Richtungen beschossen werden. Das Komplizierteste is schon mal die Jeeps, da ma die erwischen. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Wir haben aber nicht viele Raketen, sechs Stück bloß. Wir haben Gesellschaft. Und die trifft gar nix, weil die so rumpelig rumfahrt. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Können wir denn den nicht runnerschießen? Das gibt's ja gar nicht. Mit der Raketen. Jack, hinter Ihnen! Ja. Also, das schaff ich echt nicht. Also probieren wir's noch einmal und dann, glaub ich, muss ich sonst wirklich, also ohne Aufnahme machen, weil sonst wird es zu lang und das wollen wir ja auch nicht. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Ja. Zudem ist die Mission durchaus sehr nervig. Wir haben Gesellschaft. Kann es sein, dass wir Energie kriegen, wenn wir auf die Dinger schießen? Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Oder täuscht das? Der nervt mich am meisten, der Hubschrauber, der geht nämlich überhaupt nicht weg. Den kriegen wir nämlich auch nicht kaputt, den Sack. Jack, hinter Ihnen! Ja, halt einmal Start. Ja. Zeigen Sie's denen! Ja, zeigen Sie's denen, das ist eine gute. Der Weg ist versperrt. Kümmern Sie sich drum. Hey, ist alles okay? Mach ich alle. Ja, das schaffen wir nicht. So, wir sind immer noch dabei. Und jetzt werde ich erst einmal keine Kommentare mehr abgeben. Wir konzentrieren uns nur aufs Schießen. Los geht's. Sie schießen. Bin schon dabei. Wir haben Gesellschaft. Durch dieses Tor kommen wir nicht durch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Yeah, der ist weggert. Jack, hinter Ihnen! Zeigen Sie's denen! Also ganz wichtig, der Hubschrauber ist weg. Das war das Schlimmste. Jetzt hab ich grad gesagt, ich mag nichts mehr sagen. Der ist auch weg. Ein paar Raketen haben wir noch. Der Weg ist versperrt. Kümmern Sie sich drum. Was zur Hölle? Wir müssen da nur weiter so, Jack. Jetzt oder nie. Festhalten. Jetzt, ein Speicherpunkt war nicht schlecht. Speicherpunkt? Raketen haben wir keine mehr. Doyle, können Sie uns die Position des Sicherheitsterminals durchgeben? Moment, ich schicke die Koordinaten. Daten sind angekommen. Okay, ich erkläre Ihnen, was zu tun ist. Sie müssen in das Lager eindringen und mir den Weg freimachen. Ich deaktiviere dann von dort das Sicherheitsnetz. Wenn das erledigt ist, dringen wir in das Hauptlager ein, um die Atombombe zu stehlen. Moment mal, ich fass keine Atombombe an, nicht mal eine ganz kleine. Hat auch niemand verlangt. Ich kann das Ding alleine scharf machen. Sie müssen mir nur helfen, dorthin zu kommen. Sie stecken ja voller Überraschungen.